Deine Millionen Facetten, sie zu übersehen und nicht zu leben, fiel dir vielleicht bis heute leichter als dir lieb ist. Und jetzt stehst du da überwältigt. Du blickst auf all die Millionen Facetten deines Wesens und erkennst, sie brauchen dich, um leben zu können. Deine Millionen Stimmen, unausgesprochene Wörter, ein erdrückendes Schweigen. Um, damit zu leben, fiel dir vielleicht bis jetzt leichter als dir lieb ist. Und jetzt willst du schreien, du willst deine Millionen Stimmen erklingen lassen und erkennst, das, was du zu sagen hast, kann nur von dir gesagt werden. Wenn du es nicht tust, wird es verloren gehen. Deine Millionen Möglichkeiten, verpasste Chancen, ich liebe dich zu sagen, Verlorene Sekunden der Nähe, versunkene Gefühle. Mit all dem zu leben, fiel dir vielleicht bis heute leichter als dir lieb ist. Und jetzt willst du das Verpasste nachholen und erkennst, du musst nach all diesen Möglichkeiten greifen. Wenn du es nicht tust, tut es niemand. Deine Millionen Farben, leuchtend und hell, dunkel und tief, bittersüßen Schmerz und zerreißend schöne Potenziale offenbarnd, all die Millionen Farben in dir, in Grau gefärbt und abgeflacht, damit zu leben fiel dir vielleicht bis jetzt leichter als dir lieb ist. Und jetzt kollidieren die Mächte deiner Millionen Farben und du siehst diesen Sturm, der schon viel zu lange in dir gewütet hat und du erkennst, deine Millionen Farben gehören nicht nur dir, sie gehören zu uns. Sie sind Teil des Lebens. Deine Millionen Farben, heute zu leben, ist keine Option. Es ist die stille Aufforderung der Millionen Farben von uns allen. Deine Millionen Farben, heute zu leben, langtische Janens-Geräusche